Jeder zweite Mann, jede vierte Frau schnarcht. In den meisten Fällen ist das nicht problematisch. Es ist ein leises Geräusch, das den anderen nicht weckt und den eigenen Schlaf nicht weiter behindert. Solche Atemgeräusche sind normal und ungefährlich. Es wird kompensiertes Schnarchen genannt. Die Töne entstehen, wenn Atemluft das Gewebe in Schwingung versetzt. Einer der 7 Gründe ist die Nase. Zum Beispiel, wenn die Nasenscheidewand seitlich verlagert ist oder Schleimhautwucherungen den Luftweg verstopfen. Dann ist der Atemfluss gestört. Schnarchen, auch Bronchopathie genannt, entsteht in den oberen Atemwegen, oft am Halszäpfchen und am oberen Gaumensegel. Der Luftstrom lässt das Gewebe vibrieren. Das klingt so. Ist man wach, werden die oberen Atemwege durch Muskelspannung offen gehalten. Im Schlaf aber entspannt sich die Muskulatur. Dabei verlagern sich der Unterkiefer und der Zungengrund nach hinten und verengen die Atemwege. Auch die Zunge selbst kann vibrieren. Und die seitlichen Rachenwände oder der Kehlkopfdeckel können Geräuschquelle sein. Bei manchen Menschen verschließen sich die Atemwege so stark, dass keine Luft mehr in die Lunge gelangt. Das wird Schlafapnoe genannt. Der Sauerstoffgehalt im Blut sinkt dramatisch. Das Gehirn sendet ein Signal, die Muskelspannung zu aktivieren. Reflexartig öffnen sich die Atemwege. Luft strömt wieder in die Lunge. Dabei wacht der Mensch auf, schläft aber direkt wieder ein. Doch kurze Zeit später beginnt die nächste Phase der Atemlosigkeit.